Lenke deine Aufmerksamkeit ganz auf deinen Atem. Atme tief in deinen Bauch und langsam wieder aus. Atme tief ein und langsam wieder aus, ein und wieder aus. Spüre, wie dein Atem ein- und ausgeht, sich deine Bauchdecke hebt und senkt. Du mit jedem Atemzug mehr und mehr zur Ruhe kommst. Sage in Gedanken zu dir selbst, ich bin ganz ruhig. Ich bin ganz ruhig. Ich bin ganz ruhig. Fühle dich wie ein großer, schwerer Fels am Meer. Und sage zu dir selbst, meine Arme sind ganz schwer. Meine Arme sind ganz schwer. Meine Arme sind ganz schwer. Spüre auch deine Beine und sage zu dir selbst, meine Beine sind ganz schwer. Meine Beine sind ganz schwer. Meine Beine sind ganz schwer. Meine Arme und Beine sind ganz schwer. Meine Arme und Beine sind ganz schwer. Meine Arme und Beine sind ganz schwer. Alles an mir ist ganz schwer. Alles an mir ist ganz schwer. Alles an mir ist ganz schwer. Du bist ganz schwer. Du bist ganz ruhig und entspannt und schwer. Du bist ganz schwer. Fühle warme Sonnenstrahlen auf deinem Körper und sage zu dir selbst, meine Arme sind ganz warm. Meine Arme sind ganz warm. Meine Arme sind ganz warm. Und auch meine Beine sind ganz warm. Und auch meine Beine sind ganz warm. Meine Beine sind ganz warm. Arme und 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 Beine sind ganz warm. Alles an mir ist warm. Alles an mir ist warm. Du bist ganz warm. Arme und Beine sind ganz warm. Arme und Beine sind ganz warm. Mein Herz schlägt ruhig und gleichmäßig. Mein Herz schlägt ruhig und gleichmäßig. Mein Herz schlägt ruhig und gleichmäßig. Und dein Herz schlägt ruhig und gleichmäßig. Lausche sanften Wellen am Meer. Und sage zu dir selbst, mein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Mein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Mein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Du bist ganz entspannt und dein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Du bist ganz entspannt und dein Atem geht ruhig und gleichmäßig. Fühle in deinem Bauch eine sanfte, wohlige Wärme und sage zu dir selbst, mein Bauch Mein Bauch fühlt sich wohlig und warm an. Mein Bauch fühlt sich wohlig und warm an. Mein Bauch fühlt sich wohlig und warm an. Du bist ganz ruhig und entspannt. Du bist ganz ruhig und entspannt und dein Bauch ist wohlig warm. Alles an dir ist schwer und versinkt. Alles an dir ist so wohlig warm. Versinke noch etwas tiefer in dieser wunderbaren Schwere und Wärme. Und lenke deine Gedanken nun. Zu einem wunderbaren kleinen Bergsee im Morgengraum. Die Luft ist noch etwas kalt, aber wunderbar angenehm erfrischend. Obwohl es so früh am Morgen ist, fühlst du dich völlig ausgeruht. Du bist vollkommen klar. Der Nebel lässt dich wie weich gezeichnet noch gerade so die Bäume am gegenüberliegenden Ufer erkennen. Es ist ein wundervoller Morgen. Die Sonne ist gerade über den Horizont gestiegen. Lässt den Nebel langsam immer stärker erleuchten. Es ist ein so erfrischender Morgen. Die Luft, die du atmest, fühlt sich völlig rein und klar an. Ein sanfter Wind weht. Ein perfekter Moment. Du atmest diese vollkommene Stimmung tief in dich ein. Du saugst sie regelrecht mit allen Sinnen auf. Sag zu dir selbst, meine Stirn ist so angenehm kühl. Meine Stirn ist so angenehm kühl. Meine Stirn ist so angenehm kühl. Mein Geist ist ganz frisch und klar. Mein Geist ist ganz frisch und klar. Mein Geist ist ganz frisch und klar. Zunehmend erwacht die Natur um dich herum. Insekten summen. Wie Vögel singen. Ein sanfter Wind weht über deine Stirn. Und komme dann wieder langsam zurück. Forme deine Hände zu Fäusten. Spann deine Fäuste fest an. Spann deine ganzen Arme fest an und führe sie mit Spannung zum Brustkorb. Halte die Spannung. Und lass die Arme und Hände wieder locker. Atme tief und kräftig ein und aus. Tief und kräftig ein und aus. Ein und aus. Räkel dich. Strecke dich. Fühle dich frisch, klar und entspannt. Und öffne deine Augen. Fühle dich. Fühle dich. Fühle dich. Fühle dich. Vielen Dank.